Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Wir haben gerade den Fettwanz mit der Flammehand besiegt und wette das, ja, ich hab gewusst, irgendwas muss zusammenstürzen. Kann man eigentlich da rauf? Irgendwo hin so vielleicht? Nicht so, hä? Okay. Und wir gehen jetzt mal schauen, ob wir den Dämon finden, wie heißt der, Grimnir oder so ähnlich. Auf jeden Fall, ja, gehen wir da rauf, dankeschön. Let's go. Und schon wieder kleine Fischli. Naja, irgendwie müssen wir auch unser Geld verdienen, oder? Wüsste ich gerne, ob man bei denen auch irgendwelche. Wow! Okay! Das gibt mir also in dem Fall mehr Lebensenergie. Das ist gut zu wissen. Jetzt da ist kein einziger, wo mich will so angreifen. Das ist interessant. Lebensenergie, ui! Gut. Die Kreuzung! Also jedem anderen Spiel würde ich über den Titel lachen, aber dem scheint es ziemlich, ja, so zu treffen. Wie lange war ich fort? In Erdenjahren? Ungefähr ein Jahrhundert. Lange genug, dass die letzten Mundatmer aussterben konnten. Dann ist das dritte Königreich verloren. Yep, so sieht's aus. Oh wow. Ist das Kapitol oder was? Oder irgendeine komische Bibliothek. Ich frage mich sowieso, ob wir da wirklich in New York sind oder einfach in einer anderen komischen Stadt. Unbenannt. Subtil. Ich hab dich fast nicht kommen gehört. Vulgrim. Der Rat hat mich also endlich ernst genommen. Wenn das so ist, wirst du sicher nicht mit leeren Händen kommen. Sonst wird dies die kürzeste aller Vorstellungen. Als würde ich ein kleines Baby füttern. Na waren ein paar junge Leute. Spektakulär. Aha. Du willst wissen, welche Macht hinter dem Zerstörer steckt? Du wirst die Antworten und die Quelle seiner Macht dort finden. Bin ich der Einzige, wo das? Hast du es so eilig zu sterben? Ja. Du bist nicht einmal ein Schatten deines früheren Selbst. Du würdest nicht einen Moment überleben. Abgesehen davon ist der Weg zu dem Turm durch Dämonenmagie verhüllt. Nicht einmal ich kenne den Weg. Wer kennt ihn? Stille meinen Hunger. Dann stille ich deine Neugier. Das scheint ein fairer Deal zu sein. 500 Seelen. Okay. Mal schauen. Woher? Oh, ich habe sogar ein Achievement bekommen. Und was? Ja, der Dämonen, der. Ah, super. Dankeschön. Ja, Hauptsache meine Maus ist immer im Bild. Sammeln Sie 500 Seelen für Vulgrim. Okay. Schön, dass wir da Karten haben. Wir haben dort unten eine Kiste, dort eine Kiste, dort hinten eine Kiste. Gehen wir zuerst mal da hinten. Schön. Jetzt kann ich meine Maus sogar benutzen, um euch zu zeigen, wo das ich meine. Da. Gut. Und vielleicht auf dem Weg. Hey. Auf dem Weg noch ein paar von denen da kaputt schlagen. Hilft einem immer. Wette, da hinten hat's irgendeinen Gegner, der mich herlockt mit dieser Kiste. Ist doch immer so. Und ich find's gut, dass man die Seele nicht muss einsammeln muss. In den meisten Spielen muss man den Scheiße einsammeln. Aber da nicht. Das ist gut. Oh, und ich hab's doch gewusst. Hey Bubi. Schon wieder du. Aua. Aua. Ich bin doch. Okay, ich müsste an meinem Ausweichen noch ein bisschen feilen. Alter, weich doch aus. Ah. Okay, so kann man ausweichen. So, langsam geht's. Okay. Da, stirb. Gut, geht doch. Schade, dass es wieder der gleiche Move ist, aber Junge, hat er das getroffen. Und wir bekommen ja ziemlich viel von unserem Leben wieder zurück. Zum Glück. So, mal schauen, ob's falsche Taste. Mal schauen, was da drin ist. Ein bisschen Leben, so wie es aussieht. Sorry, ich hab kurz müssen mein Handy entsiegeln. Was zum... Das sieht kalt aus. Okay, da komme ich noch nicht durch. Ich nehme mal an, ich brauche irgendetwas, wo mich dort durchführt. Das ist nur so eine Vermutung. Kann ich da runter? Ist da unten etwas? Da unten ist etwas. Also abgesehen von diesen Viechern, meine ich natürlich. Da unten ist tatsächlich etwas. Was haben wir denn da? Das sieht ja interessant aus. Dort hinten ist eine Kiste. Aber ich glaub, da muss ich irgendwie flap flap mit Flügeln und so. Ja. Ich komme da nicht so weit, hä? Gehen wir also nochmal zurück. Und dort hinten hat's noch zwei Kisten gehabt. Let's go to the Kistens. Bam! Und du willst auch sterben. Ich frage mich sowieso, warum dass wir einen Dämon in uns drinnen müssen haben. Ich meine, okay, es ist so ein komischer, wie hat's den genannt? Halt quasi ihre Versicherung, dass wir sie nicht betrügen. Mal abgesehen davon, wenn die so allmächtig sind, dass sie Dämonen und, ja okay, sie sind ja, es sind Steinköpfe, die eigentlich uns als Ritter benutzen. Aber wenn die so allmächtig wären, um Dämonen und Engel in Schach zu halten, könnten die dann nicht einfach einmal, naja, wissen, dass wir nicht sie belügen. Dort unten ist etwas. Und sobald ich dort runterkomme, macht's aua aua. Egal. Seele, ui, oder auch nicht. Nix aua aua. Ich hätte jetzt erwartet, dass ich aua aua bekomme. Okay, super. Dankeschön. Und wir gehen weiter. Da hat's nochmal eine Truhe. Da oben, oder was? Wahrscheinlich. Komme ich dort rauf? Naja, euch kann ich wahrscheinlich nicht zur Hilfe nehmen. Stirb. Vielleicht bin ich da drauf. Nein. Da rein komme ich auch nicht. Auf der anderen Seite? Wie soll ich dort raufkommen? Sterbe doch mal! Wie viel von euch gibt's eigentlich noch? Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Mit dem kaufe ich mir schöne neue Schuhe. So, du bist auch tot, du. Tot, tot. Ich weiß nicht, wie ich dort raufkomme. Naja. Wird sich irgendwann schon ergeben. Mal weiter. Dort hinten jetzt nämlich, glaub, auch nochmal eine. Okay, da hinten jetzt noch eine. Da und da. Gehen wir doch mal schauen. Oh Gott. Du siehst sehr freundlich aus. Ich meine, ich mag die nicht. Oh Gott. Blocken! Drücken Sie RB, während Sie auf der Stelle stehen, um Angriffe zu blocken. Ah, RB. Ist da das? Autsch, autsch, autsch. So. Du bist ziemlich schwach. Habe ich dir das schon mal gesagt? Aua! Ich wüsste jetzt aber trotzdem gern, wir blocken RB. Moment, das kann ich grad so nachschauen. RB, okay, es ist die Obertaste, die da hier, okay. Blocken, nice. Gut zu wissen. Hätte ich vorher noch gut können gebrauchen, aber ihr hätt's mir ja nicht wollen sagen. Naja. Ah. Hey, Bitches. Und einmal tot. Noch nicht so, hä? Okay, jetzt. Und du stirbst auch noch. Pam. Eigentlich kann ich das nicht wählen. Naja, so geht's auch. Und so auch. Oh. Schön. Ich frage mich, wie viel von deinen Angriffen ich blocken kann. Oder sollte ich? Okay, ich sollte gar nichts von dir blocken. Und ich sollte auch lernen, mal ausweichen, wenn du angreifst. Aua. Oh, das ist relativ knapp gewesen. Also, zum Glück hat er nicht mehr angegriffen, würde ich jetzt mal sagen. Ich weiß nicht, ob das noch öfters passieren wird. Aber wahrscheinlich werde ich mindestens einmal noch sterben. Da hinten, oh, da kann man wieder das Ding raus. Aber die sind zum Glück, die sind nicht so stark. Der mit der Flammenhand ist mir doch ein bisschen, naja, weniger genehm. Da muss ich nämlich mein Skill, der nicht vorhanden ist, anwenden. So. Einmal Truhe. Okay, da hat's nichts so seelenmäßig. Okay, ich höre Grar. Aber ich sehe kein Grar. Bam. Ah, da. Grar. Und Ende Grar. Ich frage mich. Wow. Wir haben jetzt genug Seelen, um Vulgrims Hunger zu stillen. Vielleicht kann er jetzt unsere Neugier stillen. Ich würde dich ja gern abschießen. Hast du das schon mal gewusst? Ah, ich hasse den Typ. Schon allein, dass der in uns ist quasi. Ah. Haben wir noch irgendwelche Truhen, die ich übersehen habe? Ach, links. Ah, dort hinten hat's nochmal eine Truhe gegeben. Die komme ich nicht an. Tut mir leid. Ich kann noch nicht fliegen. Kommt vielleicht noch. Irgendwann sollten wir noch irgendwelche Skills können kaufen und so Quatsch. Diese Hey. Alten Tore haben ihren eigenen Kopf. Aber hiermit wirst du vielleicht verstanden werden. Hinter dem Tor musst du Samaels Gefängnis suchen. Einst war Samaels Macht fast so groß wie die des dunklen Prinzen. Manche sagen sogar, er sei eine Bedrohung gewesen. Du wirst feststellen, dass er kein Freund des Zerstörers ist. Komm zu mir, wenn du noch mehr Seelen gesammelt hast. Ich werde dich dafür entlohnen. Ah, tönt doch gut. Jetzt müssen wir das Samael finden. Ich würde gerne die Krähe dort kaputt schlagen. Erdrufer. Ein meisterhaft gearbeitetes Horn, dessen Ruf uralte Tore erweckt. Aha. Drücken Sie RT, das wäre wahrscheinlich dann die Untertaste, um das Horn zu benutzen, wenn Sie es tragen. Manche Lebewesen werden vom ohrenbetäubenden Ruf des Horns auch zurückgestoßen. Okay, benutzen wir es mal. Ah, vielleicht zuerst ausrüsten. Hä? Moment, falsches Menü. Wählen Sie den gewünschten Ausrüstungsgegenstand aus. Weisen Sie den ausgewählten Gegenstand in einem Ausrüstungsplatz zu. Drücken Sie B, um Krieg im Spiel mit dem Gegenstand auszurüsten. Gut, wieso kann ich nicht gegen Appe? Was ist denn gegen Appe? Das ist ganz merkwürdig. Dann machen wir mal nach links. Ja. Das geht schon. Okay. Gegen Appe ist einfach gar nicht. Okay. RT. Wow. Schön. Oh nein, das ist der Typ. Schön, dass wir uns wieder sehen. Das Hornsignal meiner Ahnen. Endlich aus dem traumlosen Schlaf erwacht. Sind wir also frei? Niemand ist frei, solange der Zerstörer noch atmet. Der Zerstörer, ja. An seine Dienste sind wir gebunden, obwohl wir Feinde bleiben. Daher sind seine Feinde unsere Freunde. Schreite hindurch, Freund. Du musst den Sieg bringen. Du musst die Freiheit bringen. Okay. Der wandelnde Friedhof scheint sich sehr viele Gedanken gemacht seit den letzten paar Jahren. Wenn das das Tor war, kann ich es kaum erwarten, herauszufinden, was dahinter ist. Oh Gott, jetzt, oh Gott, der springt. Na schön. Ciao Friedhof. Und wir gehen nochmal schauen, was hinter dem Tor ist. Und zwar erstmal, sorry. Und zwar erstmal in der nächsten Folge von Darksiders. Hoffe, euch hat's gefallen. Schreibt einen Kommentar und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Tschüss!